Hoffe, ich habe eure vollste, ausgiebigste Aufmerksamkeit, weil es geht weiter mit dem Schweizerdeutschkurs. Eine Dozentin von mir hat immer angefangen mit "One, two, three, eyes on me." Und dann musst du sagen: "One, two, eyes on you." Ich hoffe, ihr habt es gesagt, sonst seid ihr Nulpen. Falls du neu hier bist, ich bin Schweizerin und ich bringe euch bei, wie das Leben toller tönt. Tönen ist übrigens auch, man sagt Tönen für Klingen. Das tönt gut, oder? Sich beeilen ist pressiere. An für so einen Bengel oder so, also ein Kind, aber es ist nicht wirklich nett ausgedrückt. Ein Gof. Ein Gof. Und unter meinen Freundinnen hat es sich etabliert, dass man seinen Freund Gof nennt. Und wenn du ein schlimmer Bengel bist, dann bist du ein Saugof. Und wenn du ein ekliger Bengel bist, bist du ein Schnuddergof. Ich hoffe, ihr wisst, was Schnudder ist. Schnodder. Wenn du jemand bist, der einfach immer auf das letzte Detail schaut, also ungefähr jeder Schweizer auf der ganzen Welt, dann bist du ein Tüpfli-Schiesser. Ein Tüpfli-Scheisser. Ich weiß nicht, woher das kommt. Ein Tupf, ein Tüpfli ist ein Punkt, so ein Pünktchen. Und Schisser ist ein Scheißer. Wir sagen auch Puff zur Unordnung. Ah, du hast aber ein Puff. Dann hast du nicht ein Bordell, sondern ein Puff. Und wenn du sehr tollpatschig bist, dann bist du ein Gstabi. Du bist gstabbet, also gstabbet ist das Adjektiv und ein Gstabi ist die Person. Hure Gstabi. Ihr seht, wir sind ein sehr glückliches Volk. Wir haben sehr viele positive Bezeichnungen.